Hallo und herzlich willkommen hier zu The Division. Endlich ist es draussen an, haben wir gewartet. Gell, da wäre noch Oh Thailand da. Ja, oh ja, schon schweissig den ganzen Nachmittag jetzt. Gell, am 1 hat es geheißen, es ist draussen, jetzt ist 4 Uhr, jetzt können wir endlich anfangen loslegen. Ja, The Division, gibt es da zu viel zu sagen. Ich glaube, die meisten von euch werden es kennen. Das ist spät und ich würde sagen, wir legen einfach mal los. Genau, Und wir wissen ja genauso viel wie ihr. Vielleicht zwei, drei Videos gesehen und alles andere erlernen wir jetzt gemeinsam, oder? Würde ich auch sagen, ja. Mit Taste M kann man hier die Map auftun, schnell für einen Überblick. Da ist der Weg bereits vormarkiert, also nicht von uns. Und wir müssen hier zum Pennsylvania Plaza. Irgendwie steht eine Operationsbasis. Machen wir das Überschnurret. da? Überschnurret, gut. Also, Wegmarkierung Kann man ist da aktiv. säckeln? Ja. Säckeln kann man auch, ja. Sehr schön. Kannst du Waffen Ja, turnen? Nein, nicht. Auch nicht. Ah, das Spiel natürlich auch schon auf Deutsch. Finde ich das super. Ah, wie machst du das? Hallo. Er bleibt hängen. Nein, was? Er hört nicht mehr auf. Achso, jetzt hört er wieder auf. Meine Taste nach gewesen, aber jetzt kann ich mich dafür nicht mehr bewegen. Ist auch ganz toll. Nein, ich nicht seriös. Hook. Ich wollte eine Waffe führen und habe mal durchgeschaut. Taverno braucht Hilfe, Taverno kapituliert. Was? Wie? Was? Wieso? Weißt du auch nicht? Ja, was braucht Hilfe? Das ist super, ey. Herzlich Kann ja nicht. willkommen. Wie kann ich dir denn helfen? Keine Ahnung. Vor allem, wieso kann ich mich nicht bewegen? So, vielleicht jetzt. Jetzt geht's wieder. Escape. Alles klar. Okay. Let's go. Okay. Sorry für den Unterbruch. Ah, Ah, aber es ist ein schönes Spiel, ja. ja. Sieht wunderbar schon mal aus. Das ist Bullshit. Wir dürfen Manhattan nicht verlassen. Mein Bruder und seine Ah, das ist Familie Bullshit. wohnen in Wir sind ja hier in Manhattan vor oder nach einem Black Friday, ich weiß gar nicht. Sind wir da richtig? Ja. Klar, ich gehe jetzt mal durch. Sieht gut aus bis jetzt. Und da raus. Nein. Hallo. Sieht das schon fett aus, muss ich sagen. Sieht geil aus, ja. Ich muss auch dann noch ein bisschen zurückstellen. Ich bin da 4,25 FPS. Ja, bei Mal mir schauen, wie ist sich das. Militärs. Wer bist denn Ah. du? Sind wir hier in Dark Zone? Kann man da Knarren führen? Nein, ich glaube, wir sind hier im öffentlichen Hub. Da können wir sich eben mit anderen Spielern verbinden, da hat es Händler und so. Aber wir haben eh noch kein Geld, oder? Nix, nada. Camp Hudson ist das da. Also, Komm, wir gehen da mal dem Verkäufer entdeckt, Waffenhändler. Waffenhändler. Kann ich mich mit Alt umschauen? Nein, geht nicht. Control geht auch nicht. Wie duckt man sich? Weißt du? Also mit Leerschlag gehst du so an Deckungen, in Deckungen, da habe ich schon herausgefunden. Aber sonst bin ich noch nicht viel schlauer geworden. Ich muss ja mal Tastenkombinationen mal ein bisschen durchgehen. Wäre vielleicht eine gute Idee. Drücken Sie E, um einen Erkundungsimpuls zu senden. Ja, das ist bei mir die Haftgranate. Ah, jetzt haben wir sie frei, in dem Fall die Waffe und so. Ja. Ah, jetzt Waffe in der Hand. Oh, da, ja. Die Maustaste zielen. Oh, nice. Herzlich willkommen in der Division. Ey. Wo schießen? Okay. Also Leerschlag. Nachladen. Leerschlag. Leerschlag. Deckung gehen. Jawohl. Okay. Und der Leerschlag lässt schon wieder los, hä? Blau ist Dings. STRG. Okay. Also, ja. Ah, zum drüber klettern, alles klar. Oh. Hat der auch gerade direkt hüpfen? Oh, wie hast du jetzt die Rolle gemacht? Der hat er selber gemacht beim Hinlegen. Oh, Säckchen mittlere Mausrad. Da gehst du noch einen mit dem Kolben. Ah ja, schau, der Damm. Da gehen wir ein paar böse Leute suchen. Hehehe. Ich knall einfach alles über den Haufen, dass mir in den Weg kommt. Du, schau, dort hat schon rechts hat schon jemand. Wenn wir die abknallen, sind das Zivilisten? Nein, das sind, glaube ich, Zivilisten. Wir können ja mal ein bisschen näher hin. Chelsea. Stufe 2 bis 4, unerforscht. Ah. Unerforscht. Die hat eine Verletzung dort. Ja, wir müssen da nicht durch, hä? Bedürftiger Zivilist. Bedürftiger Zivilist, das hat der Bedürftiges. Danke für Hilfe. Ah! Hast du mir eins gegeben? Bist nett. F. Ich schulde Ihnen so viel. Ich habe jetzt irgendwie XP bekommen, ist das Alles richtig? Nehmen. Ja. Sie haben ein neues Kleidungsstück. Nett von dir. Drücken Sie I in Inventar. Warte, ich sollte die anschauen. Hä? Und die haben Angst, weil ich die Waffe in der Hand habe. Krass. Aha. Auch aussehen, ne? Aber da hast jetzt du nur allein bekommen in dem Fall. Nein, ich habe das nicht bekommen. Ja, doch etwas von Hut zu geheißen. Ah, da. Keine Zeit jetzt für Serix. Gell. Weiter geht's. Müssen wir hier geradeaus oder da rechts? Vorher ist hier links durch. Gell, vorher ist es links durch. Wechselt denn das den Weg? Testen wir gerade mal schnell. Ja, jetzt gehen wir mal schauen. Ich habe grafisch einen wunderbaren Leckerbissen. He? Ja, ich konnte es auf Ultra können stellen. Die Frames sind bei 52. Ja, es hat gewechselt. Schau, das ist dynamische Navigation. Krass. Und da, was bist du für einen? Hallo. Wir sind auf derselben Seite. Kannst du die nicht scannen mit E irgendwie? Oh, zweimal. Ah, okay. Ah, mit E. Wo ist sie? Ah, hier, wir müssen gleich auf die Chelsea rein. Ja, genau. Was wollte ich fragen? Was hast jetzt du eigentlich für eine Fertigkeit gewählt? Sunny. Sunny, okay. Kannst du noch so ums Auto rumlaufen, ist echt cool. Das mit dem Klettern, da muss ich bei mir auf andere Tasten legen. Klettern? Ja, wenn du am Auto stehst, STRG. Ah, ist zwar nicht schlecht. Ciao, wer bist denn du? Kritischer Trefferschaden, okay. Keine Bedrohung gefunden. Gut, sehr gut, weiter geht's. Kannst du schon langsam laufen oder kannst du noch mal so checken? Weiss nicht, kann man umschalten. Wow. Oh, was ist da? Wo wartest du dort runter? Oh, Bedrohung gefunden. Was, wo? Da hinten? Mit denen, was rot ist? Ja. Kommen wir da mal drüber? Können wir schon? Mal schauen. Howdy, howdy. Im Moment haben wir noch nicht wirklich zu viel zu verlieren, da können wir gut ein bisschen. Okay, jetzt nicht weiter. Das ist cool, wie es da überall so Dings markiert. Oh, Ratten. Ratten? Verdammte Ratten. Ist jetzt nicht mehr rot. Du siehst es ja noch angezeigt. Nein, ich kann noch mal scannen. Ich habe gar nicht mehr. Okay, hat einen Cooldown. Was bist du für einen? Wie laufst du langsam? Mit Seilen. Ah, ja. Oh. Wilde Hunde. Gut. Keine Bedrohung, hä? Ich habe zwei Bedrohungen gefunden. Schau da im Gebäude. Das ist wieder da. Ja, das ist im Gebäude, ja. Bär, oh, hier kommt China, schau. Wow, shit! Oh. Stirb! Ich rushe. Ich rushe. Los geht's! Der hinten raus. Er ist hinten raus. Ah, da ist nur ein Büro, das ist nichts bei mir. Der ist down da. Hat der nichts da, wo er lootet? Verschwommene Sicht, warum? Ah, der hat noch so eine Gasgranate fallen lassen, der ist so geil. Ha, Sauhund. Kein Drop, kein Loot. Schade. Mhm. Ich habe irgendetwas genommen, aber es hat mir gar nicht wirklich angezeigt, dass es war. Jetzt gehen wir mal weiter. Mal schauen, ja, wo wir da... Wir weiter. Wo Und uns das herführt. Nimmt es automatisch auf, wenn du drüber laufst oder im Tasten drückst? F drückt behalten. F drückt behalten. Da vorne ist der an. Bist du eigentlich mit der Ausdauer? Zieht die irgendwo ab? Oh. Sie sind auch alles böse da hinten. Ja. Bedrohung gefunden. 5 Stück. Wollen wir sie auseinandernehmen, oder? Weitergehen. Nein, komm, wir gehen weiter. Also. Hoffentlich war das. Das jüngste Gericht naht. Vorsicht, das ist kein Spielzeug. Ja, sieht hure geil aus. Ja. Bei dem Haufen da. Was hat sie denn? Tut nichts dergleichen. Das ist da Pennsylvania Plaza. Hudson, ja, wow, schwer. Wenn wir müssen da hin, hä? Da ja. vorne. Pennsylvania Plaza. Dort sind noch Raiders auf der Straße oder etwas. Ich gehe da gerade mal in Deckung. Hey, hast du Geld? Bier, die möchten wir. Geh mal näher ran. Sie müssen das nicht tun. Knallen von hier. Niemand muss sterben. Nehmen Sag, parat bist. Parat. Ja. Okay, gehen wir. Zivile verschüttet. Laden nachher. Oh, das ist auch von rechts. Schön gesehen. Den habe ich rechts. Flankieren. Alle down. Nice one. Oh, verschwommene Sicht. Aber ich kann da nie etwas looten. Hast du es da nicht looten? Hast du da keinen grünen Strahl? Nein. Hm. Wir waren schon nur bei dem etwas gewesen. Okay. Komisch. Was ist da bei mir? Ah, nachladen oder was? Also Schiessen ist schon geil gemacht, muss ich sagen. Ja. Warte, kann man den Vogel abknallen? Ja. Gib Punkt! Zentrale, hier ist Division-Agentin Faye Lau, bevollmächtigt und autorisiert durch die Verfügung und Directive 51 als Teil der Operation Answer, Phase 2. Wer Sie auch sind, sind massiv angegriffen. Ich weiß, welche Hilfe Sie... Ach, scheiße, wir nehmen, was Sie haben. Wie kommen Sie in meinen Funk? Wir retten Ihnen den Arsch. Aber passen Sie auf, dass Sie auf keinen schießen, der Ihnen helfen will. Ende. Wow. Aha, das geht vielleicht auch noch uns an, was wir da gehört haben, ne? Ja. Passen Sie auf, dass Sie auf keinen schießen, der Ihnen helfen will. Also da müssen wir in die Kampfzone nicht. Nachgeladen. Gut, Sticky Bomb ausgerüstet. Gut. Also gehen wir rein. Gehen wir rein, ja. Achtung! Wechsel auf lokale JTF-Wessen. Einheit 43, Vorsicht! Agenten der Division sind als Rückendeckung ihrer Stimme unterwegs. Ohne auch Zeit, dass Hilfe kommt. Schaffen Sie sie sofort her. Foster, wir brauchen Unterstützung auf der Treppe. Ja. Martinez, zur Brücke! Los, los, los! Oh. Oh, die flankieren uns noch. Besser auch eine Handgranate. Oh, ein V-Checker, das ist nicht gut. Nicht hier, nicht hier. Das ist Freund. Freund. Wo hat's noch Feind? Kennen wir? Hm. Ja, komm mal. Dort hinten oben. Wow. Stirb! Ja. Oh, da ist auch noch einer. Mehr, Mann. Zentrale? Die Lage da draußen ist Nice. jetzt unter Kontrolle. Ah, schau, jetzt haben wir Ein auch offizieller Bericht? Die Division hat uns So, den dann nehmen wir Arsch das nächste. gerettet. Danke für die Meldung, Einheit Bravo. Schön, dass Sie es geschafft haben. Bleiben Sie wachsam. Alles Wir jetzt klar. müssen die Basis wieder aufbauen. Drücken Gehen Sie Sie ruhig G, rein ja. und sehen Sie sich schon mal um. Ich habe endlich ein Transportmittel und bin auf dem Weg zu Ihnen. Gehen wir das an. Aha. Was ist da vorne noch beim Ausrufezeichen? Gute Frage, aber da wollte ich schauen. Munition liegt da auch noch rum, aufpassen. Du, es ist eigentlich noch recht gut gegangen. Ich musste mich einmal müssen schnell selbst heilen. Das war recht cool gewesen, muss ich sagen. Und cool mit dem notlosen Laufen und Action. Passt Ja, mir ich bis muss ja jetzt, sagen, ja. wirklich. Tieren ist Wie hast du das selber geheilt? Mit V. Schau, wenn du... Siehst du deine eigenen Stats auch, oder? Ist das, ja. Ja. Dort steht doch Heilige. Ah ja, schau da. V, V, Granaten. Ja. Granaten. Ja, cool, ja. Jetzt müssen wir da rein, oder was? Ich glaube. Jo. Also, gehen wir. Sicher im Bereich. Sicher im Bereich. Und da nur ist schon. Okay. Ventilation und Reinigungssysteme aktiv. Ja, du Kontaminationsstufe bist auch noch da. gesenkt. Ah, ist ein persönlicher Raum. Ja. Sind nur für sie sichtbar, okay? Agent, wir müssen die Basis wieder aufbauen und wir müssen den New Yorkern zeigen, dass sie ihre Stadt zurückkriegen. Unsere Operationsbasis hat viel Potenzial, aber im Moment ist sie ein Schrotthaufen und wir können sie nicht bemannen. Um den Laden auf Vordermann zu bringen, brauchen wir Leute, die wissen, was sie tun. Ärzte zum Beispiel. Da ist eine Virologin, die das Feldlazarett am Madison Square Garden leitet. Aber die ganze Gegend ist im Arsch. Mit ihr kriegen wir die medizinische Abteilung zum Laufen. Ohne sie... Der JTF-Commander Benitez ist draußen im Einsatz und es besteht kein Kontakt. Holen Sie ihn. Wir brauchen ihn, um den Security-Flügel einzurichten. Und es würde zusätzlich die Moral stärken. Wir müssen auch die Grundversorgung wiederherstellen. Wir brauchen Strom und vor allem die Netzdaten. Das hat schon jemand versucht, aber es gab Ärger, als er uns anschließen wollte. Ohne ihn bleiben die Lichter aus. Interessant. Ja. Isaac kann die einzelnen Flügel der Basis selbstständig erfassen und die Fortschritte synchronisieren, damit wir eine bessere Übersicht über das Geschehen erhalten. Und je stabiler die Basis, Also desto gut, wir besser müssen sogar geht's der noch Stadt. Basisbau betreiben da, hä? Und das machst du Ja. immer für deinen Singleplayer, nehme ich an. Und der Rest ist Multiplayer. Das ist noch cool gemacht. Das ist wirklich noch cool gemacht. Das ist wirklich geil, ja, muss ich sagen. Sicherheitsflügel. Jawohl. Jetzt hat's... Aber ich glaube, die nächste Mission nehme ich in der nächsten Dings an. In der nächsten Aufnahme dann, oder? Ja. Ja, ich will dort ein kleines Folgepäuschen machen, Ich wir sind würd an sagen. einem sicheren Ort sein. Ja, Ja, das ist zwar ein bisschen eine kürzere Folge, aber Aber Ja. eine gute. eine sehr gute, intensive Folge gewesen, würde ich sagen. Ich würde auch sagen, hey, und es würde mich freuen, wenn du bei der nächsten auch wieder dabei bist, weil das macht richtig Fun da. Das ist das Burnerspiel, ja. Ja. Und wir suchen es heute noch. Merci fürs Zuschauen, Daumen hoch nicht vergessen. Jawohl. Ciao, ciao, bis zum Salut. nächsten Mal. Grüß dich.